Der September war ein wahrer Heiratsmonat bei uns hier in der Johanneskirche. Vier Paare gaben sich das Ja-Wort hier vor dem Altar. Gestern und vorgestern noch wieder zwei Paare. Menschen wollen ihren gemeinsamen Lebensweg unter den Segen Gottes stellen und vor Gott und der Gemeinde Ja zueinander sagen. Ja dazu, füreinander da zu sein, sich in guten und in schweren Tagen beizustehen und auf Gottes Segen zu zählen, wohl wissend, dass das Leben so manche Schwierigkeit parat hat. Eines der Paare wählte sich einen Spruch als Trauspruch aus dem ersten Johannesbrief aus. Da heißt es: Lasst uns nicht lieben mit Worten noch mit der Zunge, sondern mit der Tat und mit der Wahrheit. Ein reines Lippenbekenntnis ist schnell gesagt, nicht nur bei einem Ehepaar. Ich liebe dich zu sagen, ist das andere. Das wirklich auch zu leben, ist dann eine ganz andere Geschichte. Heute an diesem Sonntag, da stehen wir alle vor der Wahl. Vermutlich haben Sie schon gewählt. Das eine sind die Wahlversprechen, die uns gemacht werden. Das andere, was in den kommenden Wochen, Monaten und Jahren folgen wird. Werden die Politiker oder Politikerinnen es ernst meinen? Werden sie ihre Interessen durchsetzen können? Dabei sind nicht nur die ganz oben gefragt, sondern vor allen Dingen auch wir, die wir hier in Deutschland im Alltag leben und Verantwortung übernehmen. Gesetzgebung und Versprechen sind das eine. Das, was dann durchgesetzt ist und das, was wir auch wirklich wollen und wonach wir leben, das andere. Ein Hochzeitstag, so wird es oft behauptet, soll ja der schönste im Leben sein. Manches aber haben wir nicht in der Hand, zum Beispiel das Wetter. Und so entstanden viele Sprüche, auch viel Aberglauben rund um den Regen am Hochzeitstag. Einer der schöneren Sprüche ist: Jeder Tropfen Regen bringt in der Ehe Segen. Wenn es also nicht so läuft, wie wir uns das vorstellen, unsere Pläne durchkreuzt werden und sei es nur durch einen wolkenverhangenen Himmel, der regnen lässt, dann sollten wir uns dadurch nicht die Laune und die Perspektive, ja unseren Optimismus verderben lassen. Letztlich soll der Segen Gottes uns begleiten, heute an diesem Wahlsonntag und an allen Tagen unseres Lebens. In diesem Sinne, jeder Tropfen Regen bringt nicht nur in der Ehe, sondern auch uns Segen. Bleiben Sie behütet.